Hallo Freunde, ich bin Joachim von kaputt.de. Heute nehmen wir das neue Samsung Galaxy S10 auseinander und schauen, ob die neuen Features zulasten der Reparierbarkeit gehen. Viel Spaß! Als erstes schalten wir das Gerät aus und erhitzen das Backcover, um den Kleber zu lösen. Doch vorsichtig mit der Temperatur. Wir waren etwas zu heiß unterwegs und haben feststellen müssen, dass sich das Backcover ähnlich wie Thermopapier verhält und so aus Versehen die E-Mail unkenntlich gemacht. Jetzt versuchen wir mit Hilfe eines Saugnapfes und einer Spielkarte unter das Backcover zu kommen. Wenn wir uns mit dem Plektrum einmal ringsum gearbeitet haben, können wir das Backcover entfernen. Jetzt lösen wir alle sichtbaren Schrauben und entnehmen die Abdeckung, in der sich unter anderem die Antennen und die Ladespule verstecken, die jetzt erstmals auch aktiv zum Beispiel die neuen AirBuds laden kann. Mit dem Spatscher lösen wir die Akkuflex. Jetzt können wir den Akku, nachdem wir ihn vorsichtig erwärmt haben, herausnehmen. Der Akku ist wie beim Vorgänger verklebt, kann aber, da er vergleichsweise stabil ist, entnommen werden, ohne sich zu verformen. Um die Platine zu entnehmen, lösen wir die Displayflex, die Frontkamera und die Kopfhörerbuchsenflex. Anschließend lösen wir noch 3 Schrauben und können die Platine entfernen. Die Ladebuchse ist leider auf der Platine verlötet und lässt sich daher nur schwer tauschen. Wenn wir die Platine drehen, können wir die 3 Hauptkameramodule entfernen. Kopfhörerbuchse, Vibrationsmotor und Hörmuschel lassen sich mit ein bisschen Wärme lösen und herausheben. Um das Display vom Rahmen zu lösen, drehen wir das Gerät einmal und erwärmen es vorsichtig mit dem Föhn. Dann können wir wie beim Backcover mit Hilfe eines Saugnapfes vorsichtig eine Spielkarte unter das Display bringen und so den Kleber lösen. Fazit: Das S10 ist leider wieder stark verklebt, weshalb das Öffnen leider nicht trivial ist. Der Akku lässt sich relativ leicht tauschen. Die meisten Teile sind modular wechselbar, die USB-C Ladebuchse leider nicht. Das Display zu wechseln ist sehr aufwendig, da sehr viel ausgebaut werden muss. Ersatzdisplays werden aufgrund der Komplexität sowie des vermutlich nicht separat tauschbaren Fingerabdrucksensors sehr teuer sein.